Salamander miteinander. Es ist wieder mal Montagabend und das heisst, es ist Zeit für Favorites. Favorites! Favorites! Diesen Monat haben wir das Thema Schweizer Album gehabt und das darf ich jetzt abschliessen. Wie der Samuel, letzte Woche habe auch ich eine Band ausgewählt, die aus der französisch sprechenden Schweiz kommt. Yellow Teas besteht aus dem Frontmann Tiziano Zandanella. Er schreibt Songs, singt, spielt Gitarre und Mundharmonika. Der Charles Duisseau, sie spielt Schlagzeug. Der Justin Salvadori, Backgroundgesang. Und dem Jeff Albelda, Gitarre und Backgroundgesang. Sie kommen vom Wallis, Gneuer von Sion. Da ist dort, wo der Sympathiebolze Christian Constantin mit einem Fußballclub umgeht, als wäre es ein Playstation-Spiel. Aber das ist wiederum ein ganz anderes Thema. Der Name Yellow Teas, so sagt der 27-jährige Frontmann, hat er aus dem Roman Hollywood von Charles Bukowski. Seine Zähne sind zwar auch nicht ganz weiss, aber der Begriff passt viel mehr zu seinen Liedern. So sagt er mit dem charmantesten Dialekt überhaupt, sie sind alt und ein bisschen gelb. Vermutlich hat er damit sagen, dass seine Musik etwas vergilbt ist und so an die alten Zeiten erinnert. Bob Dylan, Neil Young oder Johnny Cash zählt er als seine Einflüsse auf. Da hört man auch, wie seine Menge nur mit Akustikgitarre und Mundharmonika begleiteten Lieder. Wenn man Yellow Teas genremässig zuordnen müsse, dann vermutlich am Country Folk und dem Blues. Jedoch will sich Tiziano Zandanella nicht auf einen bestimmten Musikstil festlegen. Er mischt zum Folk auch Rock und Blues dazu. Das Debütalbum mit dem Titel Nightbirds ist letzten November erschienen und beinhaltet 10 simple, aber nichtsdestotrotz unglaublich schöne und tiefgründige Songs. In seinem Text erzählt er über das Heimkommen, die vorbeiziehenden Jahreszeiten, über Liebe, die gerade mit da ist und die Sättigung, die verschwindet. Die Melodie ladet ein zum Tagträumen, zum melancholisch werden oder sich nach einer heftigen Nacht selber zu bemitleiden. Auf dem Album gibt es einen Atemsong und ein Lied, das Winter Lover heisst. Und die sind auch bezeichnend für Tiziano Zandanella sein Verhältnis zu den Jahreszeiten. Der Herbst und der Winter zieht er im Sommer vor und schreibt meistens auch dann seine Songs. Meine persönlichen Favoriten auf dem Album Nightbirds sind She Had The Best Of Me, Wild Heart und Lou Jane. Letzteres ist auch der Grund, dass ich die Band entdeckt habe. Zufälligerweise ist unsere Wege mal der Qualitätsmusikfernsehsender Viva gelaufen, ein kleines Dankeschön an Friedlin Petersen und dann ist doch wirklich mal gute Musik gekommen. Und zwar Yellow Teas mit Lou Jane. Aber das Album überzeugt auch als Ganzes und lässt auf einen Nachfolger hoffen. Live zu sehen sind sie am 7. Februar in Baden oder am 14. Februar in Genf. Aber vorher hört ihr sie auf radiomeltdown.ch. Das sind Yellow Teas mit dem Album Nightbirds. Viel Spaß und keep it real oder so.